Hallo YouTube, hallo Verweltler, hallo liebe Füchse. Ja, die liebe Ellie Greedy, ihr wisst ja, mit der bin ich gut bekannt, ist eine gute Freundin von mir. Sie hat zu dem Thema Lehrenfrau ein neues Statement veröffentlicht. Schreibt dazu in den Titel hier natürlich: Ohne Seufzer und Kamin. Ihr seht schon, ich habe es groß gemacht und jetzt gehen wir rein. Menschen haben es nicht verdient, dass ihre Erfahrungen zu Werkzeugen gemacht werden, weder bewusst noch unbewusst. Ich hatte zu Lana eine, so dachte ich, sehr persönliche Beziehung. Erst viel später, so im Laufe der letzten 2 Wochen, habe ich herausgefunden, dass ich für sie wohl nur ein Mittel zum Zweck war. Ich denke, sie hat mich nur benutzt, um ihren Schein, die Hilfe für Opfer, zu wahren. Eigentlich war ein gemeinsames Video geplant zum Thema Missbrauch und Kipo. Mein Part war die Erzählung meiner Erlebnisse, die ich mit ca. 12 Jahren hatte. Also fing ich an einem Skript dafür zu schreiben. Es war sehr schwer für mich, das alles aufzuschreiben. Ich habe es lange vom her geschoben, aber schlussendlich habe ich mich überwunden. Es war das erste Mal, dass ich dieses Erlebnis komplett wieder hochgeholt habe. Ich habe ihr alles erzählt, aber das Video wurde immer weiter verschoben. Erst an dem besagten Donnerstag erfuhr ich von allem. Ich war wie vor den Kopf gestoßen. Ich fühlte mich benutzt, betrogen und retraumatisiert. Erneut. Vielen Dank dafür, Lana. Ich habe natürlich mal wieder das Mikrofon ausgemacht. Also, ich bin ehrlich, liebe Ellie, du bist ja aber auch bei mir gerade im Chat drin. Ich weiß ja, wie du unter deiner Vergangenheit leidest, auch wenn ich nicht zu den Vertrauten gehöre, denen du alles erzählt hast, aber ich hab's gemerkt in unseren privaten Gesprächen auch, wie sehr deine Vergangenheit an dir nagt und was sie dort gemacht hat, aber auch, sage ich jetzt mal, was vergleichmäßig eine Emi mit mir gemacht hat, ist ja nicht groß anders gewesen, ist unter aller Sau. Entschuldigung, wenn ich das so direkt ausdrücke. Wir haben beide unsere schlimmsten Erfahrungen rausgeholt, durchlebt oder nochmal durchlebt, sie in einem Skript beziehungsweise bei mir in einem Brief veröffentlicht, weil wir diesen beiden Personen vertraut haben. Und es ist schrecklich und furchtbar für mich, dass es solche Menschen überhaupt gibt. Wie ich schon sagte, ich habe ja anhand der Reaktionen bei mir schon gemerkt, wie manche Menschen nicht im Vordergrund sehr bekannt sein können, aber im Hintergrund sehr viele Fäden ziehen können. Darunter ist auch die Lehrenfrau. Besonders bemerkt, als Salami in meiner Sendung war und man mir dann direkt von mehreren Seiten geschrieben hat, ich soll gefälligst vorsichtig sein, er würde mir in den Rücken fallen, er würde auch mich ausnutzen, all solche Klamotten halt. Ich weiß die ganzen Vorwürfe ihm gegenüber überhaupt nicht mehr, weil ich sie nicht ernst genommen habe, weil ich mir selber immer eine Meinung bilde. Aber das ist ja nur die eine Sache, dass man Menschen, die versuchen, etwas zu verarbeiten, für seine Zwecke missbraucht, wie es eine Lehrenfrau bei Ellie und wie es eine Emi, also eine Miss Nice for What bei mir gemacht hat. Geht überhaupt nicht. Es geht einfach überhaupt nicht. Und ich weiß, die Aufnahme jetzt, die ich hier für YouTube mache, ist definitiv länger als ihr Statement von Ellie. Aber ich muss das rauslassen. Es tut mir leid. Ich finde einfach, das geht einfach nicht. Leute, benutzt euer Gehirn, benutzt euer Herz. Verdammt nochmal, es kann doch nicht so schwer sein. Und mit diesen Worten werde ich dieses Video jetzt hier erst einmal beenden und
Ich traue mich schon gar nicht, meine Werbung hier bei diesem Video überhaupt mit reinzubringen, indem ich sage, folgt mir, schenkt mir Subs etc. Schreibt unten in die Kommentare rein. Doch. Schreibt unten in die Kommentare rein. Schreibt hinein, was ihr über das Thema denkt. Schreibt hinein, wie furchtbar manche Streamer oder die meisten sogar sind. Und wenn ihr Erfahrung darin habt, teilt diese Erfahrung mit den anderen hier. Ich würde mich wahnsinnig darüber freuen. Auch ich werde mir alle Kommentare angucken und auch durchlesen. Das verspreche ich euch. Könnt euch jetzt erst einmal einen schönen Morgen noch, einen schönen Nachmittag, einen schönen Abend oder eine gute Nacht, je nachdem, wann ihr dieses Video euch anschaut. Und wie gesagt, lasst ein Like da bei Eli unter ihrem Statement und vielleicht auch bei mir. Wer nicht? Okay, ich wünsche euch noch viel Spaß mit anderen Videos bei mir. Bye bye.